Um das gemütliche Kaminfeuer anzuheizen, müssen lediglich einige einfache Schritte befolgt werden, um Gefahren zu vermeiden. Nachdem der Luftzufuhrhebel auf maximale Zufuhr gestellt wurde, wird der Ofenanzünder in der Mitte des Brennraumes platziert. Anschließend nehmen Sie einige kleine Holzscheite und legen Sie diese über und um den Anzünder herum. Nun folgen die großen Holzscheite, welche behutsam über den kleinen aufgeschichtet werden. Zum Schluss muss nur noch der Anzünder mit einem der Zündhölzer in Brand gesetzt und die Tür zum Brennraum wieder geschlossen werden, um den Austritt gefährlicher Gase zu vermeiden. Dem gemütlichen Kaminabend steht nun nichts mehr im Wege.